Jawohl, servus. Es geht weiter bei Max Payne. Und ich bin bei den Docks, oder? Und ich bin relativ beschissen dran, wenn ich mir meine Energieanzeige anschau. Brauch dringend Painkiller. Ich glaub, da war einer drin, ha? Schauen wir mal. Oh Gott, er kotzt. Was ist da los? Der wird nicht erfreut sein. Pass auf, ich spring rein. Ich komme. Hold it! Ja gut, ein beschissener Auftritt. Ach so, meine Ding ist leer, schön. Meine Anzeige für die Bullet Time. Ja, sag mal. Hat doch keine Painkiller. Tatsächlich, nix da. Schaut's denn aus? Wie immer beschissen. Da ist zu. Was? Ja, hast du einen Knopf? Da ist einer. Schauen wir mal. Oh Gott, und die kommen schon. Geh in Deckung. Kumpel, geh vierer. Dort den gleichen Weg. Gespeichert. Oida. Au. Das hab ich noch nicht abgekriegt. Verbessere dich meine Lage. Kommt der noch. Bleib oben. Ich nehm am besten die abgeschnittene. Au! Jetzt bin ich ziemlich im Arsch, oder? Schau dir das an. Warte mal. Das geht ja blendend los, gell? Er ist tot. Au. Einer zu früh. Nochmal. Ich nehm die Ingram. Gesünder. Wenn ich treffe das. Okay, umgelegt. Aber ich brauch trotzdem Painkiller. Sonst glaub ich, mach ich's nicht lang. Lass mich rein. Hold on, beaten to a pulp. Eyes swollen. Ja, merk schon. Ich muss wahrscheinlich da drüben rein. Und wenn möglich, ohne Schaden. Es könnte eventuell ziemlich hässlich werden. Oh, schön. Zwei Stück. Drei. Okay, kenn mich aus. Schauen wir mal. Alter. Diese Sau. Reiß dich zusammen. Wo Treffer noch? Dann bin ich, glaub ich, im Jenseits. Oh Gott. Ich humpel schon wieder. Ja, wo ist er jetzt? Weg ist er. Da ist er. Ja, sag einmal, gibt's da keine Painkiller? Nix da. Ich hab's dringend nötig. Hat die Geizigkeit, ha? Oh, da drüben vielleicht. Ja, muss ich denn da uff? Jetzt schwören können, ich da uff müssen. Irgendwie. Soll ich springen? Mein Spezialgebiet. Okay, bin ummert. Muni. Und da gibt's auch schön. Zumindest en Painkiller. Und Muni für die Ingram. Gott sei Dank. Ich seh noch en schön. Adlerauge. Jawohl. Bin wieder relativ gut dra, gell? Also im Moment. Aber ich befürchte, das wird nicht lang halten. Gott, da kommt einer. Was ist du von mir? Da ist noch einer. Bleib drin. Ah, das hätt ich auch machen können. Aber gut. Muni. Und bloß keine Painkiller. Ja, und jetzt? Soll ich wieder da rein? Oh, schön. Deckung! Ja, Granaten. Ich hab keine. Wie immer. Ich glaub, den muss ich irgendwie überzeugen, oder? Wo ist er? Sag einmal. Doch löchert, du Pfeife. Das ist ein Aufzug, ha? Ja gut, dann tät ich sagen, ich fahr mal uff. Ach so, ich muss da raus, gell? Pass auf. Mit dem Kran muss ich mir den Weg freiräumen. Oh, schau dir das an. Ja, um Gottes Willen. Ein ganzer Schrank voll. Und ich bin wieder fit. Das heißt, ich bin zurück im Rennen. Oh Gott, das kennen sie ja noch. Wow. Das hat er gebracht. Aber springen, glaub ich, ist eine beschissene Idee. Aber ich hab's überlebt. Das ist die Hauptsache. Nach unten bitte. Und ich hab Muni für die Desert Eagle. Wer pfeift so schief? Was? Ja, da hinten, ha? Ja, beruhig dich. Du scheiß Tür. Ja, kommt da was? Oh. Daneben. Aber, mein da gesessen. Da ist zu. Ja gut, dann lauf ich eben da lang. Wenn er meint. Oh, was für ein Treffer, ha? Beim ersten Mal gleich. Alter. Warum bist du so unfreundlich, ha? Geh mich wieder. Hab nix gesehen, ha? Deckung, sie kommen! Diese Schweine! Aber meine Argumente sind besser. Eindeutig überzeugt, schön. Oh, was ist denn das da? Muni für die Desert Eagle. Und da ist ein Painkiller, pass auf. Weg das. Den hab ich gerochen. Und ich spür ihn also dafür. Ja, und jetzt? Was ist das für ein Kran, schön? Aus der DDR-Zeit. Oh, schön großzügig. Darf man da weiterführen? Ich muss wahrscheinlich, pass auf. Darf ich? Oh. Kommst denn du her, ha? Oh Gott, da haben wir noch mehr. Freunde, alle. Hat er das unterlassen? Das hat mir ganz recht. Ich würd sagen, nehmen wir die Pump Action. Die hab ich nötig. Und das Ding fallt mir aber nicht aufs Hirn, oder? Oh, eingesperrt. Praktisch. Verschwind, Kumpel. Und immer fleißig speichern, gell? Ganz wichtig. Sonst, mein ich, komm ich nicht weit. Was ist das? Ja und? Alter. Schnell in Deckung. Wow, was für ein Lärm, gell? Kann man das unterlassen? Oh Gott, ich möchte nicht. Und hab ich soeben umgelegt. Scheißdreck. Das heißt, die Nummer nochmal. Nehmen wir die da. Da bin ich vorbereitet. Machen wir so. Müssen wir grad treffen, gell? War das auch? Au. Der Schrotflinten auf die Entfernung. Das heißt, ich hab keine Painkiller mehr. Wieder mal. Geh mal. Das war ein Selbstmord. Eine Verzweiflungstat. Painkiller. Wer ballert? Was? Ja, komm. Der wart, bis ich umschau, gell? Und dann knallt er mich ab. Ach, da oben ist er. Alter. Hey, Kumpel. Ich komm an. Ja, fallt das Ding runter, ha? Schaut aus. Okay. Wird ideal. Aber der erwartet die andere Nummer. Machen wir die da. So, gut, umgelegt. Und ich hab noch gesteuert, dass keiner ausrutscht. Hey, da bin ich. Au. Befürchte, das war dumm, oder? Ja gut. Dafür hab ich Blut vergossen. Jetzt will ich den vielleicht. Die Augenblick, ja. Jetzt haut ab. Ja, kommt. Ja gut, das war scheiße. Nochmal. Un jetzt bin ich, oh Scheiße. Da hinten nochmal. Un die treffen ja relativ gut mit der Pumpgun, gell? Schau, den Treffer. Das machen wir nochmal. Der da, ha? Schau, das hab ich wieder trifft. Darf das wahr sei? Mit der Schrotflinten. So talentiert bin ich net, gell? Trifft noch net. Okay, das war eine Nummer besser. Geben wir sie zwei. Wie mach ich das? Bleib weg. Ich hab das gesagt. Dort noch. Jawohl, sag das. Das war eine schöne Nummer. Weiter geht's. Hey, da bin ich. Wow. Jetzt hab ich wieder einiges eingesteckt, gell? Diese Schweine.